Hallo und herzlich willkommen zum neuen Video mit Aishan. Hallo? Ah, nein, das ist gar. Ja, kennt ihr vielleicht schon aus einem anderen Video. Und Saroba. Grüezi. Grüezi miteinander als Tryndamere. Und wir spielen gegen Veigar, Mordekaiser und Varus. Okay, let's go, let's go, let's go, das Beast! Oh. Ich muss grad mal bosshafter Kodex holen. Und ich habe keinen Trank mehr, ja komm, YOLO. YOLO! YOLO! Es gibt gar kein Wriggles Lantern mehr. Ja, vielleicht im 3 gegen 3 nicht. Was sie? Was soll ich mir nachher? Athenes, unheiliger Gral, Ehrenstab. Hey, wieso habe ich Rabadons nicht da? Ja, die gibt's ja gar nicht beim 3 gegen 3. Stimmt. Hurenscheiße. Warum gibt's keine Rabadons im 3 gegen 3? Das ist voll Ja, wir scheiße. Top. Oh, easy, dann gehen wir. Ah, scheiße, dann darf ich jetzt ab. Oh, nein. Ich kann dort in der Mitte durchlaufen. Hey, Sandro, komm top. Also Saroba. Ja, top. Saroba, komm top. Der Sandro sagen wir. Sandro. Ja. Sandro! Aus. Ich bleib da, weil ich überwache, ob sie kommen. Unten. Okay, dann gehe ich da hinten, dann kann ich euch beide unterstützen nachher. Tadam, tam, tam, tam. Sie sind sicher unten. Sorry. Nein, ich komme Japaner nicht da. gehört's. Hast du doch ein geiles Intro machen? Und, was haben wir heute zum Morgen gegessen? Ich? Ja. Gar nicht. Wieso? Das Mokka-Joghurt. Und du, Saroba? Ja, so Joghurt und so Scheiß. Ja, weißt du, was ich Geiles gegessen habe? Ja, Nein. Asian Food. Ja, eine Schüssel Reis mit einem Quadratmeter Algen. Geile Sache. Alter, yo, ey. Okay, jetzt Oh, gehen wir. Okay, jetzt bringt es nicht mehr. Ah, Veigar gegen Veigar ohne Seil. Ja, und der andere kommt. Ja, du, Oh, schlimm. Du musst nicht angreifen, spiel einfach nicht aggressiv. Ja. Veigar ist im Gebüsch. Ja. Ich mach sicher mal mehr Damage als der andere Veigar, ich habe schon mal bosshafter Kodex. So, ja. Kannst mal aggressiv spielen. Sicher. Standard. Darum. Was will der Mordekaiser? Der macht ja nicht so einen Frontalschaden, dass er immer alle angreift. Ich hätte mir doch so einen Trank kaufen. Aber YOLO. Nein, soll Eigentlich müssen wir immer zuerst auf den Veigar gehen, obwohl er dich kann stunnen. Er hat einfach Low Health. Ja, das ist richtig. So, dem nochmal einen drücken. Ah, der Veigar will mich. Er will mich. Oh ja, richtig. Er will sie richtig hinterher. Was? Wieso habe ich es nicht bekommen? Sehr schön. Badumtsch. Nice. Da holen wir. Sorry. Fuck! Beide mal. Scheiße. Altäre können jetzt eingenommen werden. Eure Befehle erhöhen mich! Ich habe mein Cage also schon, gell? Also wenn wir ihn wollen snacken, dann zeigst du einfach. Ja, voll, ich Zeigst einfach, wenn du ihn kannst anspringen. Oder wenn. Aber jetzt ist der Mordekaiser wieder da. Gehen wir zurück. Gehen wir ein bisschen zurück. Geh mal rauf und helfen. Hol dir den Buff in der Mitte. Ich hol mir den Altar währenddessen. Dann geh du mal dem Sandro helfen. Oder nimmst du den Altar ein? Ja, ich nehme den Altar, komm. Okay, dann geh ich mal Am rauf. Sandro go helfen. Das ist nur eine kurze Strecke! Sag doch, wie läuft's bei Ihnen? Ja gut, du. Zappalot. Super! Zappalot. Zappalot, du. Die holen ihre Altar irgendwie nicht. Also mir gefällt's. Und dann Noobs. Auf zu Das sind so. Scheiße, das ist scheiße. Ah, ist immerhin eine Dann Nein. sag ich das. Die Magie! Hui! Badum. Tsch. Oh, Andreas. Geht's? Ja. Ist gut. So, jetzt habe ich wieder 900, jetzt hole ich mir... Oh, scheiße. Oh ja, ich freue mich schon drauf, weil wir werden gewinnen. Das ist schon klar. Wir haben First Blood geholt. Und die können uns so etwas vom Arsch lecken, weil sie jetzt das dritte gehen. Die Musik ist so geil bei LOL. Die Mongösen sind das dritte dort, wenn wir sie snacken. Nein, gehen wir nicht. Gehen wir nicht, gehen wir nicht. Aber so ein Snack wäre Kelch schon noch der geil. Harmonie. Ach komm, komm, scheiß auf Geschwindigkeit. Ich hol mir einen Kelch der Harmonie. Wieder das Opfer. Ich hol mir einen Kelch der Harmonie. Falls ihr das gehört habt. So, was läuft denn bei euch da unten? So, jetzt habe ich immerhin mal genug Mana. Keine Ahnung, wir sind da noch ein bisschen defensiv mit uns hier. Wir sollten nicht zu fest pushen, Sandro. Junge, Zappalot, ja, man kann zu fest pushen, ist scheiße, Mann. du. Sollte ich, wenn wir jemanden snacken? Nein. Oh nein, noch nicht. Zuerst mal Mordekaiser noch mal einen reindrücken. Scheiße. Alte Scheiße. Scheiße, ich kann auch gerade wählen. Was, Alter, das ist schon wieder ein Cage, oder? Ah, das ist jetzt mies gewesen. Wieso hat das so eine Verzögerung gehabt? Werdet ihr leiden. So ein Schwuchtel. So ein Scheiß. Ja, komm da nicht um, Mob. Alter, zurück, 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 der Veigar hat sein Cage schon wieder. Eure Befehle erhöhen. 2, 1. Holen wir uns den Veigar, sagst du? Nein. Alter, Alter, komm zurück. Scheiße. So eine Mongöse. So eine Mongöse. Habe ich mal einen reingedrückt. Mordekaiser noch mal einen reindrücken. Ja, sehr schön. So, jetzt habe ich dann bald meine Ulti. Was denn? Ja. Ist in Ordnung. Hast du deine Ulti schon? Nein, jetzt dann bald. Ach, ja, ich kann auch viel Vasallen. Let's go, das Biest. Scheiße. Darf nicht zu näher gehen. Der Mord, der will abhauen. Oh nein. Ich tu mich einmal zurückporten, ich muss mir etwas kaufen. Ja, ich auch, ich muss auch. Ja, machen wir das. Sehr schön. Dann gehe ich mal ein bisschen rauf. Das ist nur eine kurze Strecke. Ja, pass auf, die kommen wahrscheinlich von Gank von unten. Ja, Olo. Olo. Avi. Hier Wasser, Enten. Die Magie. Ah, so eine Hure. Was das? Alter, wieso habe ich meine... Ah, ich bin jetzt erst Level 5 geworden. So ein Scheiß. Dann muss ich noch ein Level und dann kann ich einen von denen rausnehmen. Mehr oder weniger. So, super. Der Buff in der Mitte ist jetzt wieder erreicht. Hören ihr meine Eltern? Alter, damn it, damn it, damn it, damn it. Meine Eltern sind auch. Damn it, damn it, damn it. Ja, das sind halt wahrscheinlich eine Scheißaufnahme geworden, aber das macht nichts. Weil ich bin der Asian. Alter, wieso lagt's bei mir? Oh, wenn wir uns den Veigar holen. Nein, noch nicht. Holen wir uns den Veigar. Ah, jetzt haben sie noch den Mongo. Ah, die Nacht. Scheiße, ja, scheiße, scheiße. Ach, nein, das ist nicht. Scheiße, mein Cage ist so scheiße geworden. Egal, egal. Ich kann's bald wieder, ich kann's bald wieder. Ganz noch. Also ich has Cage wieder. Ah, das Ich müsste eigentlich das erste Ding machen, der Kometa. Drücken wir dem nochmal einen rein. Verdammt, verdammt, Alter. So, jetzt habe ich meine Ulti, jetzt habe ich meine Ulti. Gehen euch ein bisschen zurück. Ich kann mal kurz zurück, nein, ich kann mal nicht kurz zurück. Ich hol mir lieber den Buff in der Mitte. Eure Befehle Ja, hol dir den Buff. Hey, wir sollten ein bisschen weniger pushen, wir tun viel zu fest pushen. Vor mir zittert selbst der Tod. Sehr schön. Killstealer, Mann! Jetzt Fresse, ich habe jetzt meine Ulti. Killstealer. Weißt du, ich drücke meine Ulti rein, mache Damage. Dann mache Damage, so. Nein, was soll ich jetzt wählen? Genau, Hey, das Sandro, brauche ich jetzt zieh dann. dich ein bisschen zurück zum zweiten. 57 brauche ich noch. So, holen wir uns den noch. Und dann gehen wir wieder da rein. Sehr schön. Das Mal sind wir recht gut dran. Obwohl wir nur 2 Minuten führen. Wir können auch hier über das Thema reden. Nein, das wäre voll schwul. Wir können ja darüber reden, wie noobig das Sandro ist. Nein, nein. Okay. Nein, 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 nein. Noobigkeitsstufe, weiss nicht was. Oh fuck, die sind doch voll Oh, der stirbt einfach nicht. Ich kann in dem Moment gerade nicht. Komm zurück, komm zurück! Gegen zwei schaffst du es sozusagen nie. Drücken wir dem auch nochmal einen rein. Nice. Alter, sehr schön. Ich bin jetzt ein bisschen doppelt gepusht. Ich kann jetzt auch recht gut jungeln. Sogar jetzt leiden eure Nur noch die Was hast du gesagt? Doppelt Ich pushen. kann jetzt, ja. Und zurück, der Turm, Achtung. Das sollten wir mal ein Ding geben. Komm, wir holen uns ihren Altar. Oder ich hole mir. Ja, okay. Bleib im Gebüsch, Genau. damit man kannst nachher go helfen, damit wir eventuell können go helfen, wenn sie kommen. Schneller der Altar besetzt ist, desto besser. Und zack, haben wir ihn. Ist jetzt werden sie sicher von unten nachher kommen. Aber wir machen das schon. Oh jo. Wir sind jetzt einfach da durch. Das dritte hauen wir den Turm, weißt du, kaputt, Mann. die Angst in eurem Herzen. Wir haben so gut wie gewonnen. Kommen von unten, gell? Ja, kommen wir zurück, kommen wir zurück. Okay, nein, machen den noch kurz fertig und dann können wir gleich zurück. Nice. Jetzt haben wir schon mal wieder ein bisschen Geld, komm, ich versteck mich da. Holen wir ihn. Warte. Ja, schön. Dann, Nice Sache. Ich habe zwar kein Leben mehr, aber egal. Ach komm, das langt noch für den Mongo da. Oh, mit dem Jax gehe ich irgendwie richtig ab. Ich liebe den Jax. Wenn wir Jax ist auch uns geil, holen, komm. Ah, voll nicht. Ja, also ich muss noch Oh, kurz zurückgehen. Wie sieht's bei euch aus? Okay. Nur noch ein bisschen. Killsteal! Ja, wow. Du Arsch gesehen. Warte, Mordekaiser. Nein. Ah, scheiße. Scheiße, ich habe wieder falsch rumgemacht. Egal, YOLO, wir gönnen das eh, Mann. Oh, Mordekaiser kommt. Scheiße, komm zurück. Ja, ich Alter, ich heile dich noch kurz. So. Merci. So, und jetzt tschüss. Jetzt ab wir ab. Jetzt habe ich nämlich voll viel Geld. Holen wir uns mal geile Items, hast du gesagt? Ja, habe ich auch gehört, habe ich auch Ah, gehört. habe ich aber auch gehört, du. Ah, habe ich aber auch gehört. So, ich könnte mir auch Athenes Unheiliger Gral holen. Ich glaube, ich hole mir den. Ich habe jetzt irgendwie nicht so das Bedürfnis, noch mehr Magie-Durchdringung zu machen. Alter, was läuft da ab? Holst du gerade irgendeinen ab, oder was? Der. Ja, der Sandro. Hey, schau mal, bei uns, wir haben 6-0, Alter. Wie krass ist das denn? Ja, Ah, aber die haben ihren Altar leider wieder genommen. Standard, wenn ich mitspiele. Standard. Standard Checks, sagst Eure Befehle. du? Standard Asian. Ja, das auch. Aber ich Oh, und, ich tu mein Cage an. Wo ist er? Alter, meine Ulti macht so viel Damage. So, Mongo, der hat die Flash richtig, nicht richtig benutzt. Da, Wichser! Alter Mann, heb die Schnurre. Ich hab dem Die Magie. vorher auch voll viel Damage reingedrückt. Hol mir den Buff. Ich kann ein paar Mongösen umbringen. Okay, Turm pushen, sagen er. Gegner wurde getötet. Giss es Vegar, so kriegst du mich nicht. Ich rieche den Tod. Komm, Den kriege ich leider nicht mehr, den kann ich dann nicht mehr abluchsen. Es ist nur eine kurze Strecke, aber oh, weißt du was? Ich hol mir. Fuck. Cage, Was bringt das? ja, du hättest ihn können angreifen. Nice. Jetzt hast du ihn mir gestohlen. That's Jetzt sind wir- I love Jax. Komm, die Mongösen holen wir. Jetzt sind wir ja... Ich bin da rein, ist gut. Ah, Wichser, Kill. Ja, ich brauche das eigentlich für meine Fähigkeit, dann macht sie mehr Schaden. Mittel, wenn ich den Last hätte. Sehr schön. Haben wir den Altar? Nice, Alter. Sehr gut. Oh, ich hol mir den Mordekaiser, ich hol mir. Oh scheiße, jetzt bin ich schon zurück. Egal. Jetzt brauche ich den leeren Stab. Ich komme jetzt auf. 4-0, 2-0 und nochmal 4-0. Alter Mann, wir sind so richtig am Abgehen. Aber ich habe voll wenig Farms. Ey, du hast schon ein richtig geiles Bild. Was holst du? Ah, du holst dir jetzt Dings. Dreieinigkeit, oder? Ja. Dann gehe ich richtig ab. Oh ja, dann gehst du auch richtig ab, habe ich gehört. Holen wir schnell den Buff in der Mitte. Mach du das? Wenn ihr bis dann nicht schon gewonnen habt, Dann gehe ich da kurz. ich will auch ein bisschen dabei sein, wenn ich gewinne. Dann gehe ich kurz Wenn wir runter. Oh, der Veigar ist low life. Einmal Ulti sagst du. Und zack, weg ist er. Gewinnen. Wir sind, ja gut, ich gehe ein bisschen zurück. Kann ein Scheiße, bisschen der ist richtig schlecht gewesen. Vor mir zittert selbst der Tod. Oh, Stärke der Dreieinigkeit. Ah, das ist das Teil. Ah, Stärke der Dreieinigkeit. Egal. Hol jetzt! Oh, egal. Immerhin eine. Ich setze meine Fähigkeit immer voll falsch ein, aber es ist mir völlig egal. Sehr schön, Sandro. Nice. Jetzt hat der schon 3-0. 5-0, 5-0 und 3-0. Aufpassen, der Veigar. Okay. Ich komme. Ohne pushen. Vom oben gehe ich ein bisschen pushen. Oh ja. Ich habe meine Dinge gerade nicht, meine Ulti. Das ist ein bisschen scheisse. Aber da oben der Turm ist weg. Es ist nur eine kurze Strecke. Jetzt der Inhibitor, stimmt, den müssten wir eigentlich auch noch machen. Scheiße, geht ja nicht. Ah Mann, ich kann nicht oben pushen. Ja, geht in Ordnung. Kommt unten. Gegen den Jax haben sie keine Chance. Okay, jetzt machen wir den Turm. Alter, sind das Noobs, Mann. Ja, finde ich fast ein Schau bisschen mal, der Mordekaiser ist nur da oben und macht Ja, ist einfach okay. nichts. Hoffentlich geben sie jetzt noch schnell auf. Okay, komm. Oh komm, die hol ich mir. Nein, bringt's nicht eigentlich. Hoffentlich kommt noch einer. Ah, schade, egal nicht. Sehr schön. Okay, danke vielmals fürs Zuschauen und haut rein. Peace out.